Welles Schìff? Oh, Brüederli, dis Dank. Erst jetzt sieht sie, dass der Leon gar nicht mit seinem Schiff, sondern mit der Ritterburg spielt. Dann bohr ich halt ein Loch in dein Bauch. Das langet ja auch. Ganz gelassen dreht sich der Leon um und zeigt auf seine Brust. Dort baumeln lauter Halsketten von Mami. Als echter Ritter trage ich dann ein Kettenhemdli. Da kann dein Schwert überhaupt nichts ausrichten und außerdem trage ich einen Helm. Der ist so hart, da wird dein Schlitzschwert zum Witzschwert. Und jetzt hau ab, ich will spielen. Die Lili ist baff. So ein kleiner Schlawiner. Das hat sie dem Winzling gar nicht zugetraut. Es dauert aber nicht lang und die Lili hat ihre Fassung wieder gefunden. Weiss Mami, dass du ihren echten Schmuck anhast? Weiss Mami, dass du mit dem echten Küchenmesser vor meiner Nase rumwedlisch? Du kleiner, mieser Pampersritter, du. Die Lili steht ganz verblüfft da. Jetzt hat's ihr der Kleine ganz schön gezeigt. Sie schaut ihm zu, wie er eine selber bastelte Papierfahne oben auf dem Turm von seiner Ritterburg befestigt. Dann spielt der Leon weiter, wie wenn er allein im Zimmer wäre. Die Burg ist zu hoch. Wir können sie nicht einnehmen. Warum probierst du nicht mit einer Kanone? Die Lili nimmt den Legostein und schießt ihn auf die Burg. Haha! Meine Burg ist aus hartem Fels. Vergiss es. Und wenn man's mit Brandpfeil probiert, das wär nicht die erste Burg, die man würd abfackeln. Siehst du den Wassergraben? Man kommt zum Kämpfen nicht näher genug an die Burg an. Hey Leon, ich muss echt sagen, du hast wirklich eine super Burg. So spielen die beiden weiter mit der Ritterburg, bis die Lili wieder eine von ihren super Ideen hat. Sie schleicht in ihr Zimmer, kramt hektisch in ihrer Schreibtischschublade um und nimmt ein weisses Blatt Papier raus. Sie faltet es zu einem Papierflüger und malt Augen, Flügel und Krallen mit Farbstift drauf. Fertig ist der Drache. Hey, sieht echt fett aus. Aber das Wichtigste fehlt noch. Sie geht in die Küche und nimmt die Mami ihr Spezialfeuerzeug raus. Das ist dick wie eine Fülle, lang wie ein Bleistift und besonders gut geeignet für zum Kerzen anzünden. Die Lili schiebt das Feuerzeug in den Knick vom Papierflüger, dass nur noch die Spitze rausschaut. Sie lässt das Feuerzeug probehalber aufflammen und schon schiesst mit beeindruckendem Fauchen eine fast 10 cm hohe Flamme raus. Vor Schreck lässt sie das Feuerzeug fallen. Hoppla, ich hab gar nicht gewusst, dass wir einen Flammenwerfer im Haus haben. Auf geht's, Feuerjahr, greifen wir die Burg an! Leislich huscht sie zurück zum Leon im Zimmer. Hast du etwas zum Futtern mitgebracht? Von wegen Futter. Ich komm, um mir Futter zu holen. Und dich friss ich als Erstes. Und jetzt greif ich aus der Luft deine Burg an.